Ich bin schuld an dieser ganzen Misere, ich habe deinen Schmerz in deinen Augen gesehen, ich sah es und ich sah mich selbst. Bruder, du hast überhaupt keine Vorstellung, wie tief der Aufgrund ist. Sieht so, dass du daraus kommst, jetzt. Sonst bestätige Fall, wie du so ein Stück Scheiße wie ich bist. Ein verlorenes Monster wie ich, welches alles ruiniert, was er in die Hände kriegt. Wenn er seit Jahren noch sterben will. Da kommst du nie wieder raus. Wirklich, nie wieder. Die Hände